Zurück auf dem Zimmer und das Highlight kommt ja noch. Jetzt pass mal auf, jetzt mache ich hier einmal den Kamin an mit diesem Schalter. Also eigentlich müsste das ja so gehen. Zack. Ja. Jetzt muss ich ein bisschen länger drücken. Ja. Müssen wir mal kurz abwarten. Vielleicht noch mal kurz nach draußen schauen. Kann man das Fenster eigentlich aufmachen? Aha, das geht ja sogar. Wow. Für uns geht's jetzt zum Frühstück und schauen wir uns das mal an. Ich habe Hunger. Let's go. Wie ist denn heute Morgen das Wetter hier in Hamburg? Ja, nicht besonders, ne? Aber trotzdem wahrscheinlich die beste Aussicht, um aufzustehen. Wobei ich auch Fan bin vom Hafen. Also die nächste Nacht wird auch klasse. Guck mal, ich habe eine Idee. Wir gehen einfach mal Treppen. Wow. Schaut mal Leute, hier haben wir noch eine Miniaturansicht vom 4 Jahreszeiten. Deutschlandfahne, die hängt ja auch in echt. Hamburg-Fahne. Vom Bundesland Hamburg, glaube ich, ne? Und unser Zimmer müsste hier sein. Und das gehört dann tatsächlich doch noch dazu. Schon ganz schön groß, ne?